Ich wurde schon seit sehr langer Zeit beobachtet. Meine Gedanken waren frei und nahmen ihren Lauf. Plötzlich durchkreuzelten sie das System. Dagegen mussten die Behörden was unternehmen. Ich kann Gedanken lesen. Und das ist zu viel. Sie haben gewusst, was ich alles kann. Deswegen wurde ich beinahe zum verbrannten Mann. Die Behörden wissen so gut wie ich, ich weiß es. Ich habe geschwitzt, gelitten und sie haben alles gemacht, um mich kaputt zu kriegen. Aber scheißegal, ich habe zugestochen und bin immer noch frei und werde weiter in Freiheit leben. Denn ich weiß es. Ich weiß Bescheid. Ich kann Gedanken lesen. Und ihr könnt es nicht verstehen. Ihr könnt mich nur von oben herab zu mir nach unten sehen. Aber ich bin hier unten, aber bin so wie ihr. Bin mindestens genauso schlau, denn ich halte mit. Das ist ja voll der Riesenhitte. Nein, mal eben so nebenbei gesagt. Was für ein blödes Märchensystem. Ich tue es einfach nur zu gut verstehen. Und sie sagen, ich bin zu schlau. Ich kann Gedanken lesen. Und sie wissen Bescheid, dass ich es weiß. Hier werden Menschen krank gemacht. Guck mal, was man mit einem macht. Ich habe nie gesagt, ihr sollt mich lieben. Aber mich zu begraben, wäre echt zu übertrieben. Ich gehe weiter mal in Gang. Das Spiel ist eigentlich quasi verboten. Kreuzfeld, Jakob, Marco. So viel fing das Spiel an. Hast du das gehört? Wir werden alle überwacht. Nur ich war zu schlau. Deswegen hat man mich fast kaputt gemacht. Ich halte wörtlich mit. Ich weiß, was abgeht mit dem Dreck, den sie verkaufen. Das fängt schon bei den Zigaretten an. Den Rest sieht keiner. Aber ich weiß Bescheid. Tut euch das nicht leid. Nur weil ich es weiß, muss ich jetzt auf die Schnauze fliegen. Soll ich hier noch Lungenkrebs kriegen wegen der scheiß Rauchvergiftungskacke oder was? Ich bin an Rauchen. Genauso wie viele andere. Selbst die Elite ist heute noch an Rauchen. Rauchen wird heute nicht mehr verherrlicht. Aber die Drogenwelt ist gefährlich. Was macht ihr nur daraus? Ihr seid alles heil. So wie ich. Ich bin der Haifisch. Ich bin Sunny. Ich war gerade noch mit euch im Gefecht. Doch so langsam wird es ruhiger. Und ich halte die Scheiße aus. Die ganze Nation ist drauf reingefallen. Ich war einfach nur ein Schauspieler. Und dass die Leute um mich auch immer ein Schauspieler. Was haben sie mit mir gemacht? Sie haben gar nichts mit mir gemacht. Am Ende habe ich alle ausgelacht. Ich habe es gesagt, schlauer wie die meisten. Tu einfach jetzt auf alle Scheißen. Und jeder in meinem Umfeld ist drauf reingefallen. Nur die Elite, die wusste Bescheid. Die wusste, dass alles erstunken und erlogen war. Die Leute haben es geglaubt. Weil man glaubt ja meistens immer den Schlauen. Dabei ist die Hälfte trotzdem gelogen von dem, was die Schlauen sagen. Ist doch meistens so. Ist immer so, weil ich bin schlau. Ich fall auf eure scheiß Lügen nicht rein. Ich scheiße auf meinen Leidensweg. Ich habe zugestochen. Ich habe nicht gesessen. Ich habe nur eine Drogenstrafe abgesessen. Wegen bewaffneten Handel. Aber ist doch auch scheißegal. Ich bin in der Falle gesprungen. Aber wisst ihr was? Eure Lieder sind alle nur gesungen und erfunden. Keiner will es verstehen, weil sie es nicht können. Aber ich gehe meinen Weg weiter und habe gewonnen. Hol mich raus. Radiere euch textlich aus. So meine, da kommen und sagen, dass ich nichts drauf hätte. Scheiß auf eure armen Gäste und eure Parkverbote. Die blöden Pisser haben Stadtverbot. Eigentlich sollte es für mich sein, aber darauf lasse ich mich nicht ein. Immer noch der Feind für alle, der Kanacke aus dem Streck. Ihr Keks.